single day. Die Schülerin Donna bekommt zu ihrem 28. Geburtstag eine Puppe geschenkt. Die Puppe scheint verflucht zu sein, greift immer wieder Besucher und die Mitbewohnerin der nun 28-Jährigen an. Kleine Zettel mit Kinderschrift darauf tauchen in der Wohnung auf. Diese Zettel teilen den jungen Frauen mit, dass ein kleines Mädchen namens Annabelle Higgins vor Jahren in dieser Wohnung ermordet wurde. Das Thema heute: die Puppe Annabelle. Die berühmten Spukforscher Ed und Lorraine Warren nehmen die Puppe in Augenschein und stellen fest, dass sie von einem bösen Dämon besessen ist, der vorgibt, ein kleines Mädchen zu sein und in Wirklichkeit böse Absichten hat. Die Warrens machen sich sofort an eine Geisteraustreibung, die jedoch fehlschlägt. Nach der Aufdeckung der wahren Identität des Dämons spielt dieser völlig verrückt und beginnt immer schlimmere Angriffe auf alle Beteiligten zu verüben. Wiederholt soll in der Wohnung der jungen Frauen aus dem Nichts Blut aufgetaucht und schließlich wieder verschwunden sein. Die Puppe wurde im sogenannten The Warrens Occult Museum in den Vereinigten Staaten in einem Glaskasten eingesperrt, in dem man sie bis heute bewundern kann. Angeblich sollen viele, die die Puppe im Museum besucht haben, anschließend in grausamen Verkehrsunfällen auf dem Weg zurück nach Hause umkommen. Auf Basis der angeblich echten Geschehnisse um die Puppe Annabelle entstanden unter anderem 3 sehr berühmte Filme: The Conjuring, Annabelle 2 und Annabelle 3. Etwas übertrieben finden wir hier die laut den Warrens tatsächlichen Geschehnisse wieder. Von dem Offensichtlichen mal abgesehen, beginnen wir mal bei der Glaubwürdigkeit der Warrens, den Spukforschern, welche die Puppe untersucht haben wollen. Ziemlich überzeugend, dass der Eintrag zu dem Vorfall von der offiziellen Warren-Seite verschwunden ist. Auch seltsam, dass man das Risiko unglaublich vieler Verkehrstode eingeht, nur um mit der Puppe Massen in sein Museum zu ziehen, das einem die Rente finanziert. Werfen wir jedoch einmal einen physikalischen Blick auf die ganze Sache. Laut einer Definition für Geister handelt es sich dabei um die Seele Verstorbener, die alle Erinnerungen und die Persönlichkeit des Verstorbenen beinhaltet. Die Existenz von Geistern dieser und generell der gemeingültigen Art widerspricht jedoch leider gleich 2 Naturgesetzen. Erstens, biochemische Informationen, die diesen Geistern zugeschrieben werden, benötigen immer ein Medium. Das Energieniveau, unter dem die Partikel unseres Körpers miteinander interagieren, ist jedoch viel zu schwach, um ein solches Medium zu erzeugen. Zweitens, der zweite Hauptsatz der Thermodynamik. Um gymnasiales Wissen der 11. Klasse noch einmal aufzufrischen: Laut dem zweiten Hauptsatz der Thermodynamik kann die Entropie, also die Unordnung in einem geschlossenen System, nur zunehmen. Gehen wir jetzt also mal davon aus, dass Geister wirklich in Form von ausreichend stark benötigten Partikeln in der Luft herumschweben. Binnen weniger Sekunden hätte sich ein solcher Geist in alle Winde verstreut. Die Entropie hätte dafür gesorgt, dass seine Teilchen sich in einem System gleichmäßig verteilt hätten. Auf die Atmosphäre der Erde zum Beispiel bezogen, hätten die einzelnen Teilchen schnell den Kontakt untereinander verloren, der das Bewusstsein ausmacht. Die einzige Möglichkeit, einen Geist zu erhalten, wäre also, ihn in einem sehr kleinen System festzuhalten, einem Marmeladenglas etwa. Da das aber immer noch den erstgenannten biochemischen Regelungen widerspricht und es sicher sehr mühsam wäre, den Geist in das Glas zu bekommen, kann man wissenschaftlich bestätigt sagen, Geister, Dämonen und alles in der Art existieren zweifelsfrei nicht. Auf dieses ganze Thema werde ich jedoch in einem Extra-Video in der Zukunft noch einmal eingehen. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Was haltet ihr von Annabelle und den Warrens? Eure Meinung in die Kommentare. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann check gerne die Playlist zu dem Format aus, indem du oben rechts in der Ecke auf das i klickst. Wir sehen uns hoffentlich nächste Woche und stay crazy. Every single day.